maak jullie Bibelen op in den Epheserbrief. Epheser Kapitel 1, Vers 1 und 2 sein es steht. Paulus, Apostel Jesu Christi, durch den Willen Gottes, an die Heiligen und Gläubigen in Christus Jesus, die in Ephesus sind. Gnade sei mit euch und Friede von Gott, unserem Vater, und dem Herrn Jesus Christus. In der Pas, die hat im Bereich in den 1970er Jahren von einem älteren Paulid, dort nur etliche Deel in ihrer Wohnung dort gefangen wird. Die Autopsie, die weiß, dort bei einer Unterernährung gestorben werden. Und was diese Begebenheit mit unglaublich merken wird, ist, dort die Prizen in ihrer Wohnung $40.000 fängt. Das ist eine Dummheit und Unterernährung gestorben, wenn die $40.000 hast. Diese Lied hat nicht eine Idee, wo sie mit ihren Mädel umgehen sollen. Harry Green wird eine sehr reiche Frau, und bei er dort in den 1960 wird sie im Wert von $100 Millionen zu Deutschland, von der sind $2,3 Billionen. Diese reiche Frau wird Amerikas größter Jitzholz genannt. Sie hat Kohlehover gerät, wegen eurer Todie wird Wut abzuhalten. Sie braucht bis ein Kleid, das aufgebrückt wird. Sehen hat sich der Knie so schwer verletzt, und sie sagt so lange in der Stadt, wo sie dabei wird für frei behandeln, dass über dem muss wegen einer Entzündung aufgemerkt werden. Sie starb an einem Schlaganfall. Und sie hat mit einer Kirche so lange über gestritten, dort aufgeschmolzene Mark besser ist als andere Mark, denn der ist billiger. Diese Frau hat nicht die kleinste Idee, wie sie ihre Mädel reich können brauchen. In der Wirklichkeit ist aber, dort wie für ein Kreis ist das ältere Paar, als diese Frau sein. Wir haben ein gewolltes Reichtum, gerade als was Harry Green dort hat, und wir leiden an Unterernährung. Wir nehmen auch so viel an die Mädel, die wir haben, nicht wahr. Und für viele ist es dann so, die wollten nicht mehr, was ihre Mädel sind. Der Epheserbrief ist dort reichte Jägermädel für seine Dummheit aus das. Der Epheserbrief wird die Bank von den Gläubigen genannt. Eins genannt dort christliche Scheckbuch. Und andere sagen, das ist dort Schatzhaus von der Bibel. Das Brief lehrt uns von unseren Reichtümern in unsere Fülle, die wir in Jesus haben. Das Brief weist uns nicht bloß unsere Reichtümer, aber weist uns auch, wo wir die für uns annehmen und wo wir die auch ausleben können, wo wir die genießen können. In den 1930er Jahren, während der Großen Depression, dann können die Menschen von den Banken nicht mal aus 10% von ihr Geld rausnehmen, denn die Banken haben nicht genug, für was eingetut wird. Gott seine Bank, die himmlische Bank, hat nicht so eine Begrenztheiten. Jedes Mal, wie ein Scheck geschrieben wird von dieser Bank, ist uns Kapital nicht kleiner. Jeder Christ hat nevers eine Ursache, unterernährt, jährlich bestohlen oder arm durch diese Welt zu gehen. Du hast alles, was uns fehlt, gesund und auch reich zu sein. Alle vergangene Schulden, die wir haben, gegenwärtige Verpflichtungen und zukünftige Nöten sind durch Gott seine Reichtümer bedeckt. Und das alles verstehen wir bloß, wenn wir die Prinzipien im Epheserbrief verstehen. Diese Ideen von Reichtum und von Fülle kommen immer weiter im Epheserbrief vor. Zum Beispiel in Vers 7, soll wir die Rede von dem Reichtum seiner Gnade. Kapitel 3, Vers 8, ist die Rede von dem unausforschlichen Reichtum des Christus. In 3 Vers 16, fingen wir dem Reichtum seiner Herrlichkeit. Wir sehen, dass Gott in diesem Brief uns seine Reichtümer aufladen wird. Durch das, da wir dann Jesus 3,19 sein wird, erfüllt werden bis zur ganzen Fülle des Christus, der Fülle Gottes. In 4,13 sagt dass wir sollen kommen zum Maß der vollen Größe des Christus. In 5,18 sagt wir sollen voll Geistes sein. Der Buch redet 5-mal von Reichtümer, 12-mal von Gnade, 8-mal von Herrlichkeit, 6-mal von Fülle, 4-mal von Erbschaft. Und der Schlüsselsatz in dem Buch ist in Christus, das kommt 15-mal vor. Menschen, die gleichen ja immer für alles eine Garantie zu haben, wir wollen ja uns Dinge sicher sein,
Und für diese Reichtümer, was ich abgenannt habe, gibt Gott uns auch eine Garantie. Krieg in diesen Schlüsselsatz in Christus als unsere Garantie. Krieg so sicher aus Christus in Gott sein Plan ist, in dort heu in die Leute von ihm Führer ist, in so verfügbar aus Gott seine Mittel für Jesus sein, krieg so verfügbar sein die auch für uns. Christus ist die Qual, der Bereich und die Garantie für jeder jährliche Segen und für jeder jährliche Reichtum. Wir haben Zugang zu alles, was Christus ihm gehören hat. Und daher sagt die Bibel in Römer 8,17, wir sind Miterben des Christus. 1. Korinther 6,17 sagt, wir sind ein Geist mit ihm. Und in Hebräer 2,11 nannt Christus uns, ohne sich zu schämen, Brüder. Heu wird mit uns alles teilen, was heu hat. So fängt wieder in 1. Petrus 1,4, du sagst dort, wir wollen einem unvergänglichen und unbefleckten und unverwelklichen Erbe erben, das im Himmel aufbewahrt wird für uns. Diese Reichtümer, die sind gegründet in Christus seine Gnade, Kapitel 1, Vers 2 in Epheser, in sein Fried, 1, 2, Wellen, 1, 5, Wohlgefallen, 1, 9, Ratschluss, 1, 11, Herrlichkeit, 1, 12, Berufung, 1, 18, Erbe, 1, 18, Kraftwirkung, 1, 19, Liebe, 2, Feuer, Schöpfung, 2, 10, Geist, 3, 16, Gaben, Feuer auf, Schlachtopfer, 5, 2, Stärke, 16, in Waffenrüstung, 6, auf. Also wir fangen von der eine lange, aber ich denke, eine sehr erregende Reise an. Und ich kicke sehr mutig vorab, erwartungsvoll vorab, was der Herr für uns hier heute hat. Wir wollen uns nächstes an die Gedanken ein klein bisschen in eine andere Richtung wahren, was auch ein Hauptthema ist in Epheser. So diese Reichtümer, von der ich nun ein bisschen geredet habe, die sind unsere Bosduwegen, wegen wir in Christus sind, wegen wir Port von seiner Gemeinde sind. Und wenn ich sage Gemeinde, dann meine ich nicht die lokale, sichtbare Kirche, das wie von der sind, dann meine ich die allsichtbare, universale Gemeinde. Also die, wo Port von Jesus in Körper sind, die, wo in Christus sind, die, wo wahre geboren sind. Das Buch diskutiert in Beschrift die Gemeinde. Das Buch sagt uns, was die Gemeinde ist, wo sie schaffen wird, wo wir in der Gemeinde schaffen sollen und was die Reichtümer von der Gemeinde sind. Wir finden ein vollständiges Muster für die Gemeinde in dem Buch. In den Schlüsselgedanken hierzu finden wir in Kapitel 3. So bleibt mit mir durchhauen. Wenn wir mal lesen, Vers 2 bis 5. Epheser 3, Vers 2 bis 5. Ihr habt ja gewiss von der Haushalterschaft der Gnade Gottes gehört, die mir für euch gegeben worden ist. Dass er mich das Geheimnis durch Offenbarung wissen ließ, wie ich zuvor kurz geschrieben habe. Daran könnt ihr, wenn ihr es lest, meine Einsicht in das Geheimnis des Christus erkennen, das in früheren Generationen den Menschenkindern nicht bekannt gemacht wurde, wie es jetzt seinen heiligen Aposteln und Propheten durch den Geist geoffenbart worden ist. Hier ist die Rede von ein Geheimnis. Epheser handelt sich um ein Geheimnis. Was ist ein Geheimnis? Das geht nicht um so eine Geheimnisse aus wie Fingern, zum Beispiel 5. Mose 29, 28. Du sagst dort, was verborgen ist, das steht bei dem Herrn, unserem Gott. Du sind so viele Dinge, die Gott uns nicht sagen wird. Dort sind Geheimnisse. Aber dort ist nicht das Geheimnis, wo Paulus hiervon schrieben wird. Dort ja so eine Geheimnisse, wo bloß die Christen treffen wird. Zum Beispiel Psalm 24, 14 sagt, das Geheimnis des Herrn ist für die, welche ihn fürchten, und seinen Bund lässt er sie erkennen. Auch nicht von diesem Geheimnis hier redet Paulus hier. Paulus redet hier von einer dritten Kategorie von Geheimnissen. Und das sind Wahrheiten, die Gott für alle Menschen für eine Zeit lang hat stillgehalten und im Neuen Testament offenbar gemerkt hat. Also das erste, was euer verstärkt wird, und nie offenbar gemerkt ist. Gleich das Vers 4 wird auch sein, dass in früheren Generationen den Menschenkindern nicht bekannt gemacht wurde, wie es jetzt seinen heiligen Aposteln und Propheten durch den Geist geoffenbart worden ist. Und dann ist die Frage, was ist das Geheimnis dann, von was sich Epheser handeln wird? Dort sagt uns Vers 6, dass nämlich die Heiden Miterben und mit zum Leib Gehörige und Mitteilhaber seiner Verheißung sind in Christus durch das Evangelium. Das Geheimnis ist also die Gemeinde, die aus Juden und Griechen besteht. So, Epheser kann dann sein, als ein Bild von das Geheimnis von der Gemeinde. Hast du mal nur gedacht, dass du als Kind Gottes in der Gemeinde tiet, darfst Dinge oder Wahrheiten erkennen, die nicht der herrlichste, der frommste, der heiligste Propheten im Alten Testament erkennen können?
So sahen bloß in Königreich im Kum. Maar dat wissen sie nicht, aber du liegt ihre Offenbarung. Und als Jesus kam, war das Königreich, was sie gesehen haben, abgeschoben, wegen die Juden Jesus dort auflehnen. Und wir nennen das kommende Königreich nicht durch diesen Jahr zurück. Aber zwischen den ersten Kum und zweiten Kum, in dieser Klammerbahn, dort noch ein jährliches Königreich, ein ähnliches Königreich wird sein, dort haben sie sich never gedacht. In Part von das Geheimnis, das Geheimnis von der Gemeinde, sind viele andere Geheimnisse mit angeflochten. Das ist die Fleischwerdung Jesu, das Geheimnis von Israels Unglaube, das Geheimnis von der Gesetzlosigkeit, das Geheimnis von Babylon, das Geheimnis von den innewohnenden Christus, das Geheimnis von der Entrückung und so weiter. Also wir haben geistliche Wahrheiten, die soll nicht hören. Jesus sagt es in Matthäus 13, dies alles redete, das Wort von Jesus gesagt, dies alles redete Jesus in Gleichnissen zu der Volksmenge und ohne Gleichnis redete er nicht zu ihnen, damit erfüllt würde, was durch den Propheten gesagt ist, der spricht. Ich will meinen Mund zu Gleichnisreden öffnen, ich will verkündigen, was von Grundlegung der Welt an verborgen war. Also wir sind säurig, doch wir dürfen Port sein und das Geheimnis. Wenigstens wie Port sein von Christus, Port sein von der Gemeinde, in das Zeitalter leben dürfen, dürfen wir nicht das Schutzhus von Wahrheit genießen. Und abgrund von diesem Reichtum ist der Epheserbrief durch. Epheser wird uns diesen Schatzhaus aufmerken. Das Schlüsselwort um die Gemeinde zu verstehen, besonders wo Paulus sagt, ja im Brief und in Epheser, ist das Wort Leib. 3 Saas hat das Wort Leib gemeint. Leib ist eine Metapher für die Gemeinde. Eine Metapher ist eine Utsage, was man ab ersten denkt, anwendet und später verstehen kann, was aber wie nicht wirklich kann anwenden. Also hast du gesagt, als bisschen war ich erst was zu beschreiben, dass wir später verstehen kann. Paulus vergleicht die Gemeinde mit einem Leib. Im Alten Testament gibt Gott das Volk Israel verschiedene Namen, zum Beispiel Brut, Dienstag, ein Herd, Königreich, Familie. Interessant ist, dass all die Namen das Neue Testament auf die Gemeinde auch anwenden. Aber du hast einen Namen, was das Alte Testament Israel never gekriegt hat, was bloß die Gemeinde hat. Und dort kriegt das ein Leib. Dort ist eine geheimnisvolle, einzigartige, neue Wahrheit für das Zeitalter. In diesem Leib wird Gott sich in Christus manifestieren. Die Gemeinde ist also ein Lebendes mit einander verbundenes Lebewesen. Das ist nicht bloß eine Organisation oder ein Gebiet. Wie wir in Christus sind, sind Port von dem einen Leib, und in diesem Leib schält das Blut, können wir so sagen, von Gott sein Leben durch. Wann erst wer der Port ist an diesem Leib, nicht seine Verpflichtung, nicht dort, was er soll tun, dann schafft der ganze Körper nicht reich. Vierten denkt die Welt, dass Christus ist ein Krepel, wenn wir nicht ans Port tun. Wir stellen so vierten in Körper durch, die nicht klar Christus repräsentieren wird. Der Körper, der soll vollständig und gesund sein. Epheser 4,13 sagt uns das. Wir sollen rieten, bis wir alle zur Einheit des Glaubens und der Erkenntnis des Sohnes Gottes gelangen, zur vollkommenen Mannesreife, zum Maß der vollen Größe des Christus. Das ist, wo die Gemeinde soll hinkommen. Also Jesus, sein erster Körper, was er abgeirrt wird, der schafft reich. Und nicht sollte sein, sein zweiter Körper, was nie abgeirrt ist, so kriegt so reich schaffen. Kriegt es Jesus sich zu der Welt geboren durch sein physischer Körper, was er auf der Welt wird, bis in erste kommt, kriegt so in dem Sinn soll die Gemeinde nicht aus sein zweiter Körper Jesus abgeirrt repräsentieren. Und das wir durch Geistesgaben, durch Gemeinschaft und durch jenseitiger Dienst. Und kriegt so aus unserem Körper soll verschiedene Parts gemerkt sein, aber alle untereinander aufhängig sein, so soll die Gemeinde auch, wenn sie verschieden sind, in völlige Einheit schaffen. Wenn das passieren wird, dann fangen diese Reichtümer an unser zu werden. Die ersten 3 Kapitel von Epheser, erklärt Paulus, was unsere Reichtümer sind. Und in den letzten 3 Kapitel erklärt er, wo wir sie dann auch brücken sollen. So wie man alles mitgehen. China kann Chucky looten, wie man alles mitgehen. Wir können einmal unsere Reichtümer nicht brücken, weil wir nicht wollten Wurzel sein.
Und wenn wir wollten Worte sein, müssen wir auch dann wollten, wo wir die Brücken sein. Also ist die erste Halb Theologie, der letzte Halb ist Praxis, Lehre und Anwendung, Unterricht und Verhalten. Das sind sehr vollständige Bücher. Ich denke, die Reichtümer darüber haben never in ein. So, nu werden wir noch einmal die ersten 2 Verse lesen. Und diese 2 Verse, die teilen uns die Begrüßung für diesen ganzen Brief. Und wir wollen morgen dort in diese 2 Verse, diese Reichtümer, wo ich von geredet habe, die fangen all an richtig waren. Paulus, Apostel Jesu Christi, durch den Willen Gottes, an die Heiligen und Gläubigen in Christus Jesus, die in Ephesus sind. Gnade sei mit euch und Friede von Gott, unserem Vater und dem Herrn Jesus Christus. Das Brief fängt an mit dem Namen von dem Autor. Und das ist anders als Brief von der Schnaf. Von der Schnaf, wenn die Brief schreiben, dann kommt der Schreiber ganz zu laat. In der Bibel, in Paulus, schreibt einmal vor zuerst, wer er ist. Paulus wird ihn nicht wenig Verstellung brauchen. Ich denke, wir können ihm alle sehr gut. Aber wir wollen einmal in Karten überbleiben, wer das Mann wird. Sein hebräischer Name wird Saulus. Wahrscheinlich nur dem König Saul nu, im Alten Testament, wo auch von Stamm Benjamin wird. Und sein römischer Name wird Paulus. Und Paulus, das bedeutet anbedient, auch clean. In ein paar Bibelstellen zum seine Biografie einmal so taub zu kriegen. Heute sage ich in der Apostelgeschichte einmal zu dem jüdischen Volk, ich bin ein jüdischer Mann, geboren in Tarsus in Silizien, so das von wo ich komme, aber erzogen in dieser Stadt, in Jerusalem, zu den Füßen Gamaliels, unterwiesen in der gewissenhaften Einhaltung des Gesetzes der Väter, und ich war ein Eiferer für Gott, wie ihr es alle heute seid. Nu blättert man mit Hauptne Philipper. Philipper 3 hat eigentlich, denke ich, seine vollständigste Autobiografie. Philipper 3, wir werden mal lesen, Vers 4 bis 6. Obwohl auch ich mein Vertrauen auf Fleisch setzen könnte, wenn ein anderer meint, er könne auf Fleisch vertrauen, ich viel mehr. Beschnitten am 8. Tag, aus dem Geschlecht Israel, vom Stamm Benjamin, ein Hebräer von Hebräern, im Hinblick auf das Gesetz ein Pharisäer, im Hinblick auf den Eifer ein Verfolger der Gemeinde, im Hinblick auf die Gerechtigkeit im Gesetz untadelig gewesen. Pharisäer wären eine Gruppe, die nur Apostelgeschichte nu, 25, die strengste Richtung der Religion der Juden nu leben deuten. In anders als die Sadduzäer, wie fängt du in Apostel 23,8, die Sadduzäer sagen nämlich, es gebe keine Auferstehung, auch weder Engel noch Geist. Die Pharisäer aber bekennen sich zu beiden. Pharisäer wären die Konservative, dort wären die Bibelgläubige, dort wären die völlig orthodoxe Juden. Und Paulus wie die Verster von Ernt. Und nu blättert man mit Hauptne Galater. Galater Kapitel 1. Du Vers 13 und 14 erstmal. Denn ihr habt von meinem ehemaligen Wandel im Judentum gehört, dass ich die Gemeinde Gottes über die Maßen verfolgte und sie zerstörte. Und im Judentum viele meiner Altersgenossen in meinem Geschlecht übertraf durch übermäßigen Eifer für die Überlieferung meiner Väter. Das ist der Mann, der heute wird. Man würde denken, das ist der letzte Mann, der sich ever bekehren wird, den Gott ever wird zu sich tragen. Aber wir sehen hier nicht, dass Gott den abholen deut und den besiegen deut. Durch Vers 15 und 16, der erste Part. Als es aber Gott, der mich von meinem Mutterleib an ausgesondert und durch seine Gnade berufen hat, wohlgefiel, seinen Sohn in mir zu offenbaren, und so jetzt heute wieder. Das ist, was passiert. Heute wird das Mann, aber Gott hat ihn ausgesondert und heute raubt ihm in durch seine Gnade. Da wir nun nach seiner Bekehrung lesen in Apostelgeschichte 26, das ist, wo er dort berechnet zu den König Agrippa. Apostelgeschichte 26, du von 12 bis 18, lest wie nach wo er dann zum Glauben kommt. Ich denke, das ist einfach der schönste geschichtliche Porten in der Bibel. Apostelgeschichte 26, 12 wieder. Als ich dabei mit Vollmacht und Erlaubnis von den obersten Priestern auch nach Damaskus reiste, da sah ich mitten am Tag auf dem Weg, o König, vom Himmel her ein Licht, heller als der Glanz der Sonne, das mich und meine Reisegefährten umleuchtete.
Als wir aber alle zur Erde fielen, hörte ich eine Stimme zu mir reden und in hebräischer Sprache sagen, Saul, Saul, warum verfolgst du mich? Es wird dir schwer werden, gegen den Stachel auszuschlagen. In andere Woorden, ich habe die ausgesondert, du wirst mein Apostel sein, du kannst gleich gegen diese Stachel träghielen. Ich aber sprach, wer bist du, Herr? Er aber sprach, ich bin Jesus, den du verfolgst. Aber steh auf und stelle dich auf deine Füße, denn dazu bin ich dir erschienen, um dich zum Diener und Zeugen zu bestimmen für das, was du gesehen hast und für das, worin ich mich dir noch offenbaren werde. Und ich will dich erretten von dem Volk und den Heiden, unter die ich dich jetzt sende, und um ihnen die Augen zu öffnen, damit sie sich bekehren von der Finsternis zum Licht und von der Herrschaft des Satans zu Gott, damit sie Vergebung der Sünden empfangen und ein Erbteil unter denen, die durch den Glauben an mich geheiligt sind. Also wie sein dort hier oben, Jesus sagt, ich wollte noch mehr Dinge vertellen. Heute wir 3 Jahre in Arabien, wo Jesus am dort ungerechen. Heute müsst ihr dann doch wohl nur holen, was heute nicht hat mitgekriegt, die 3 Jahre mit Jesus top ab ihr. Und heute betrügt nur das, für was Zeit lang die Gemeinde in Antiochien und von durch schickt der Geist am und Barnabas rüht, das größte Missionsunternehmen in der Geschichte anzufangen, unter die Heiden. Und durch Paulus war das Evangelium dann weltweit bekannt. Nicht in dem Epheserbrief. Das Brief war vom Gefängnis in Rom geschrieben. Wir fingen 3 ein, dass heute sich durch ein Gefangener nandet. Rom 60 bei 62 nur Christus. Das ist ein von den sogenannten Gefängnisbriefen. So heute schreibt einmal Ungläubige, die heute betrüht haben. Aber das ist nicht unbedingt, dass das Brief allein an die Epheser geschrieben wird. In Vers 1, du fängst die ganze Latz, die in Ephesus sind. Und die Gläubigen, als das Brief geschrieben, sage ich ans das Wort hier. Aber diese Viere, die in Ephesus sind, kommen nicht in die Fehler von den ersten Manuskripten vor. Ein Wasser von denen. In wenigstens Epheserbrief keine Rede ist von einer lokalen Situation vielleicht, oder von einzelnen Gläubigen. Wegen all dieser Irrsinn, wegen viele Bibelgelehre, dort das Brief nicht ohne gezielte Gemeinde wird, sondern dort das Brief in Rund geschrieben wird, in Rundbrief. So, der würde sein, und die Untergemeinden in Kleinasien geschrieben sein, das Smyrna, Pergamo, Thyatira, Sardis und so weiter. Und vielleicht hat die Gemeinde in Ephesus dort erst diesen Brief erhalten, und dadurch sind sie dann besonders mit diesem Brief verbunden worden. Und das ist möglich, dass das Brief mit dem Kolosserbrief täglich geschrieben ist worden, und dieser Brief mit dem Philemon-Brief von dem Bruder Tychicus überbracht worden ist. Der Stadt, Priscilla und Aquila haben das Evangelium wahrscheinlich nur Ephesus dort erste gebracht. In Ephesus wird ein so ein großer Tempel, den Tempel von der Artemis oder auch Diana genannt. Ephesus, oder auch Ephesus, ist vielleicht reichter, ich wollte dann abmixen, wird eine so große politische Stadt, eine Bildungsstadt und ein Wirtschaftszentrum. Paulus, der dort diese Gemeinde befestigen, ab seiner 3. Missionsreise, und dort dient er auch 3 Jahre als erhört. Als Paulus dann verloren durch diese 3 Jahre, bleibt Timotheus durch vielleicht so um 1 Jahr und dient als der Hirte. Und heute hat er dann auch gesagt, gegen verschiedene Irrlehren und kämpfen muss, dass Paulus auch vorhergesagt hat. Und dort ich ja nur das, hat Jesus dann eine Botschaft von dieser Gemeinde durch den Apostel Johannes, dort soll er die erste Leute verloren haben. Nicht 3 zum Tags. Ich habe auch gesagt, das Brief ist ein Brief von Fülle, von Vollheit. Und du Herr Matt Paulus diesen Brief auch ab, eine so Double Devise Anfang. Heute nannt hier verschiedene Dinge ab, und alles einmal doppelt. 4 Dinge, die hier doppelt begründet wurden. Wir fängen hier eine doppelte Autorität, eine doppelte Benennung, eine doppelte Segnung und eine doppelte Quelle. Autorität, Benennung, Segnung, Quelle. Wir fangen an mit der doppelten Autorität. Merkt mal die erste wir. Paulus, Apostel Jesu Christi, aber nicht bloß dort, durch den Willen Gottes. Doppelte Autorität. Heute schreibt man die Autorität von einem Apostel. Da wird Apostel bei die Bote oder Gesandter. Und im Neuen Testament wird das Wort hauptsächlich gebraucht, um die zu bezeichnen, der Gott gewählt hat, den Grund von der Gemeinde zu leihen. Epheser 2,20. Die Bibel berichtet uns von 14 Aposteln in diesem Sinn. So, da wären die 12, die mit Jesus tot ging, in Judas voll auf. Dann Luther wählt sie Matthias tot, oder war das 12 wären, und dann auch Paulus. Die Anforderungen von einem Apostel wären 2.
Jesus selbst gesäumt zu haben und von ihm rückgeschickt zu sein. Und Paulus erfüllt diese beiden Anforderungen. Er stellt sich sehr leicht als ein Apostel vor. Und er hat leicht auch dort bestärkt, dass er ein Apostel ist, auch verteidigt, dass er ein Apostel ist. Woran? Wegen Menschen, die dort im Freistellen, die Apostelamt im Freistellen, er wird ja nicht von den 12. So, er muss dort verteidigen. Wenn er nicht ein Apostel wird, dann teilen sie nicht wieder seine Briefe, nicht für das sie aus nie, dann würden sie seine Briefe nicht aus Gott sein Wort geteilt haben. Paulus hat sein Apostelamt hier begründen, nicht mit seiner besonderen Schulung, die er gehört hat, nicht mit seiner pharisäischen Leiterschaft, die er hat. Er stellt sich nicht mit verschiedenen Titeln vor, die er sich solche Titel geschafft hat. Die einzige Referenzen, die anfühlen wir, dass er ein Apostel Jesu Christi wird, durch Gott sein Willen. Dass wir Gott sein souveräner, unveränderlicher Ratschluss, dass Paulus soll ein Apostel sein für ihn und soll reden für ihn. Paulus hat sich diese Abgabe nicht selbst gewählt. Paulus kriegt nicht diesen Auftrag von ihrem Mensch, sondern er redet mit der Autorität von den Sehen und von den Führern. Paulus verkündet bis ein von diesen Bär abnehmen, aber heute der Bär abnehmen. Also wir haben Isaac zu horchen. Mit dem der Paulus auch die ganze Ehe der Gottheit zuschrieben. Heute wird kein besonderer Mann, das wisst ihr gut. Er nennt sich selbst ein Lästerer, ein Verfolger, ein Frevler, das was er gewasst wird. Und er sagt, er ist der größte Sünder. Ich Timotheus 1,15. So leicht fing wir heute in Knach, in Sklaven von dem Herrn. Also Paulus erwähnt hier sein Apostelamt in Amavara nicht um zu puchen, aber er will seine das unverdiente, aber von Gott verleihenes Amt, diese Autorität für Gott zu reden, begründen. Das hat er am Anfang von meist jeder Brief, was er geschrieben hat. Nicht von Feuerstärk, Philipper, ich 2 Thessalonicher und Philemon. So, doppelte Autorität und nie gut wie in der zweiten Punkt nennen, doppelte Benennung. Was meine ich mit Benennung? Woher die Christen durch nandeut. Wie fängt du an die Heiligen und Gläubigen in Christus Jesus? Von Gott seine sieht sei wie Heilige. Gott hat uns heilig gemerkt und daher nannt uns Paulus auch heilig. Heilige ist eine von Paulus seine Lieblingsbezeichnungen. Er nannt die Christen Heilige 39 Mal in seine Brief. Nehmen wir von dort in Epheser. Heilige sind nicht die Christen, sondern was die katholische Kirche verjahrlicht hat. Heilige ist kein Namen für besondere Christen. Heilige ist bloß einfach ein Name für alle wahre Geborene. Wo ja dort, ob wir Heilige genannt sind, ist nicht wegen dieser Geld sind, dort wegen Gott, bei unserer Bekehrung, Christus in der Gerechtigkeit ab unsere Rechenschaft abgetut, in unser Sinn ab Christus in der Rechenschaft abgetut hat. Das ist 2. Korinther 4, 24 sagt, denn er hat den, der von keiner Sünde wusste, für uns zur Sünde gemacht, damit wir in ihm zur Gerechtigkeit Gottes würden. In diesem Sinn sind wir fehlerlos, vollkommen heilig, und daher nannt Paulus uns auch Heilige. Wie wollen das, ob wir praktisch noch lang nicht durch sind? Wie streben du nun? Wie wollen die Sinn einmal da aufsterben? Wie wollen Christus einmal ähnlicher sein? Aber dort ist ein Prozess. Das sind eigentlich 2 Aspekte von unserer Heiligung. Erstens gibt dort Positionsheiligung, unsere Position in Christus als vollkommen heilig. Dann gibt dort praktische Heiligung, also dort wie das auch proben, leben so gut als wir können, und Pärken nicht so gut als wir können. Und dann gibt es noch einen dritten Aspekt von unserer Heiligung, dort perfekte Heiligung. Und das, was wir beleben, wie unsere Verherrlichung. Also Heilige. Von unserer Seite sind wir Gläubige, so ist es sein in letzter Part von Vers 1. Heilige und Gläubige. Gläubige können wir hier immer sagen, Treue. Der Meinbett wird verschieden, die sind hier bad passend. Einmal sind wir Söhne, die Jesus als uns Herr und Heiland haben angenommen, und auch wieder, wir vertrauen auf seine Verheißungen und wollen am Treu nur folgen, bis im Tod. Gleich ist unsere Heiligkeit, so als uns Glauben, auch unsere Treue, in Christus oder in Gott gewurzelt. Also unsere Heiligkeit kommt davon, dass Gott heilig ist. Und unsere Treue kommt auch nicht von uns selbst, wir haben nicht die Kraft dazu, sondern unsere Treue ist auch in Gottes Treue gegründet. Und nur diese doppelte Benennung kombiniert in doppelten Segen. 2a sagt, Gnade sei mit euch und Friede. Eine doppelte Segnung.
Das wird ein sehr bekannter Gruß in die Urgemeinde. Paulus braucht diesen Gruß in all seine Briefe. Nochmal, das heute vielleicht Barmherzigkeit dabei, aber Gnade und Friede kommt alle wegen fair. Und man muss eben nur denken, wo passend ist das Gruß auch nicht. Einmal meint dort, wir wollen den Nächsten gnädig sein. Aber das geht viel deeper, das ist eine theologische Begrüßung. Sie bekennen einmal zum Nächsten, dort alles, was sie sehen, was sie wählen, was sie haben, alles hat genug kommen. Vielleicht soll man uns auch mal anbauen, ans Ungen an, dass es das begrüßen. Wir sagen für hallo, was meint dort? Wir fragen, was geht dort? Na, ich komme mit meinen Beinen, die. Oder wir fragen, was der noch einmal? Na, was der Wort, oder was ist dort? Auf Englisch fragen wir, how are you? Na, was meint, how are I? Meine Mama wird, meine Papa wird, und wie sie auch. Okay? Woran werden nicht Leute sein, genug mit die? Gott seine genug mit die, meine genug mit die. Und sind wir in Oman, und vielleicht den Heiligen Kurs auch noch kurz, wo viel biblisch sein. Was ist genug? Genug ist Gottes Güte und die Unverdienten. Alles, was behind ist, genug. Alles ist unverdient. Und genug ist wirklich zentral im Epheserbrief. So kriegt Gott auch alle Ehe. Paulus wünscht dann hier einmal, nicht so sehr die Genug bis Glauben zu kommen, so wir einmal Glauben, aber auch Genug für das Christenleben. Genug ist einmal die Qual für alles, was nur dem kämpft, für all ans Christenleben. Also, aus dieser Qual von der Genug fließt der Strom von, zum Beispiel, Fried. Wo wir das nächste fängt an. Erst kommt die Genug, dann der Fried. Einmal bedeutet Fried mit Gott, und hiermit meine ich, dass wir nicht mal fein sein. Das ist Römer 5,1 sagt. Da wir nun aus Glauben gerechtfertigt sind, so haben wir Frieden mit Gott durch unseren Herrn Jesus Christus. Aber auch nur unsere Bekehrung, wenn das kommt mit Gott durch ist, haben wir auch Frieden von Gott. Das meint eine Ruhe, eine Zufriedenheit in allen Umständen. Philipper 4,7 sagt, und der Friede Gottes, der allen Verstand übersteigt, wird eure Herzen und eure Gedanken bewahren in Christus Jesus. Das hebräische Wort für Fried ist Shalom. Und das bedeutet geistliches Wohlergehen in eine Vollständigkeit. In das Fried, ich spiele Fried und Fried an, das Fried ist nicht bloß Fried mit Gott oder von Gott, es ist auch Fried mit unseren Mitmenschen. Also die wegen zwischen Menschen wollen durch Christus auch alle durchgebracht. In nu noch Talat eine doppelte Qual. Diese Genug, diese Fried, das Fried, der kommt von Gott und von Jesus. Dieselbe Qual, wo Paulus abnimmt für seine Autorität, dieselbe Qual nannte hier ab, von wo unsere Segnungen alle kommen. Das geht hier nicht um zwei verschiedene getrennte Qualen, sondern das geht um zwei Ausdrücke von derselben Qual. Wir sollen durch von Gott, unserem Vater und dem Herrn Jesus Christus. Also das Wort und bringt Gott in Jesus taub. Warum? Wenn Jesus als Christ so Gott aus der Führer dort ist. Gott wird hier Führer genannt. Ich denke, so wie vier nationale Worte bedienen hat, dort der höher erhobene Gott, der in Ewigkeit leben hat, heute wird uns Läuftulia Führer genannt. Für all die im Glauben sind. Und hier habe ich auch Jesus sein vollständiger Namen. Herr Jesus Christus. Herr bedeutet einmal, dass er ist Herrscher über alles. Jesus ist Herr, was wir dort anerkennen und er nicht. Herr ist heute einmal. Aber wir müssen uns Herr anerkennen, wenn wir wollen geraten worden. Das ist Römer 10 sagt, wenn du mit deinem Mund Jesus als den Herrn bekennst und in deinem Herzen glaubst, dass Gott ihn aus den Toten auferweckt hat, so wirst du gerettet. Dann soll wir hier nicht bloß am Wort Herr genannt, am Wort auch Jesus genannt. Jesus bedeutet Rara, dort ist das hebräische Wort Josua, das ist also Nun, das bedeutet Rara. Und dann wird auch Christus genannt. In Christus bedeutet Gesalbter, er auch Messias. Das ist der vollständige Name von Jesus. Und wir wollen verschiedene Wege, Ausdrücke von Jesus in Namen hier. Das ist zum Beispiel im Vers 1, du hast bloß Jesu Christi. Und dann im Vers 1 habe ich Christus Jesus. So dass das wollen diese drei Namen durch den ganzen Brief immer weiter gebraucht. Scheinbar ist Christus vielleicht auch Paulus seine Lieblingsbezeichnung gewesen. Vielleicht wegen Jesus wird alle ein bekannterer Namen, manche Juden, braucht heute Christus wegen dort ein besonderer Namen. Vielleicht wir, übrigens weiß ich nicht, woran das können sein. Aber dann,
Und das habe ich einmal sein, dort die Botschaft von diesem Brief ist, dort Gläubige sollen die Segnungen vom Führer in Krieg so vom Sehen verstehen und auch erfahren. Mocht Gott seine Gnade nicht dann auch mit uns sein, wenn wir die Reichtümer in Christus wollen verstehen und anwenden. Wir wollen ja unsere mehr Reich da anwenden, als was wir von geredet haben, was viele tun. Noch ans Leben auch von Gott seine Fülle gekennzeichnet sein, die wir in Christus haben. Mocht der bestätigte Apostel Paulus durch den Epheserbrief auch wieder den Grundlein, worauf unsere Gemeinde soll gebaut werden. Mocht wir als Leib Christi auch demgemäß leben, dass wir in Leib sein, verschieden, aber taub. Mocht wir auch wahrhaftig als Heilige, auch Treue in uns Leben wachsen. Gnade und Friede sei mit euch. Wieder ganz Haupt. Vater, Herr, kommt Todi in Dank dir, dass wir von dir haben könnt in Einsteig merken in diesen Brief. Wir freuen uns, Herr, was du alles für uns heute hast, all diese Reichtümer, diese Schätze, diese Fülle, die du uns versprochen hast und die du auch von uns was haben und uns was geben. Wir erwarten dort, wie auch die uns wollen verstehen können und auch für uns annehmen wollen können. Herr, ich bete, dass du musst wieder mit mir sein, wenn ich wieder in den Brief nachschauen. Da fehlt auch viel genug dafür. Und ich bete auch für alle Zuhörer, dass die möchten den Brief verstehen können und dass die uns in großen Unterschied machen in uns Leben. Gib dort, Herr, wegen dieser Gott bist. Ich will wieder beten, Herr, für uns als Gemeinde hier. Möchten wir treu sein, möchten wir in die Wossen, möchten wir trotz was immer wir begegnen, mit unseren Mitmenschen, in unser persönliches Leben, vielleicht Finanzen, oder Dreckigkeiten, was immer, Herr. Möchten wir Freude in die haben, vollkommene Freude in die, verdiene ihr alles tun, was wir tun. Ich bete wieder um den Segen für diesen Tag. Und wieder, Herr, bete ich, dass du die musst bezeugen in der Welt. Ich bete, dass du musst beweisen, dass du herrschen ist, auch wenn du nicht hier bist. Herr, du lässt so viel Böse tun in dieser Welt, wenn du jetzt die Welt du haben und das, was sie wollen. Und ich bete, bis Herr, wenn die Welt sich steht in der Grund hat, dort wir bis einmal alle möchten losgereden worden von dieser Welt, abchecken nur die, uns freuen für die, und während wir hier sind, ewig in den Recht schaffen. Das ist mein Gebet in den Hochheiligen Namen. Amen.